Hohe Gitter, Taxushecken, Wappen, nimmermehr vergoldet, Sphinxe durch das Dickicht schimmernd. Knarrend öffnen sich die Tore, mit verschlafenen Kaskaden und verschlafenen Tritonen Rokoko. Verstaubt und lieblich, seht das Wien des Kalanetto, Wien von 1760. Grüne, braune, stille Teiche, glatt und marmorweiß umrandet. In dem Spiegelbild der Nixen spielen Gold- und Silberfische. Auf dem glattgeschorenen Rasen liegen zierlich gleiche Schatten schlanker Oleanderstämme. Zweige wölben sich zu Kuppeln, Zweige neigen sich zur Nische für die steifen Liebespaare, Heroinnen und Heroen. Drei Delfine gießen murmelnd Fluten in ein Muschelbecken. Duftige Kastanienblüten gleiten, schwirren leuchtend nieder und ertrinken in dem Becken. Hinter einer Taxusmauer tönen Geigen, Klarinetten und sie scheinen den graziösen Amoretten zu entströmen. Rings auf der Rampe sitzen Fiedeln oder Blumenwinden, selbst von Blumen bunt umgeben, die aus Marmorvasen strömen, Goldlack und Jasmin und Flieder. Auf der Rampe zwischen ihnen sitzen auch kokette Frauen, violette Monsignori, und im Gras zu ihren Füßen, auf den Polstern, auf den Stufen, Cavaliere und Abati. Andere heben andere Frauen aus den parfümierten Sänften. Durch die Zweige brechen Lichter, flimmernd auf den blonden Köpfchen scheinen, auf den bunten Polstern, gleitend über Kies und Rasen, gleiten über das Gerüste, das wir flüchtig aufgeschlagen. Wein und Winde klettern aufwärts und umhüllt die lichten Balken, und dazwischen Farben üppig flattern, Teppich und Tapeten, Schäferszenen keck gewoben, zierlich von Betour entworfen. Eine Laube statt der Bühne, Sommersonne statt der Lampen, also spielen wir Theater, spielen unsere eigenen Stücke, frühgereift und zart und traurig, die Komödie unserer Seele, unseres Fühlens heut und gestern, böser Dinge, hübsche Formel, glatte Worte, bunte Bilder, halbes, heimliches Empfinden, Agonien, Episoden. Manche hören zu, nicht alle. Manche träumen, manche lachen, manche essen Eis und manche sprechen sehr galante Dinge. Nelken wiegen sich im Winde, hochgespielte weiße Nelken, wie ein Schwarm von weißen Faltern. Und ein Bologneser Hündchen bellt verwundert einen Pfau an.